Grüß dich, herzlich willkommen. Schön, dass du da bist. Ich freue mich, dass du mir ein klein wenig Gesellschaft an meinem Lagerfeuer leistest. Wenn du mich fragen würdest, was ich in dieser jetzigen, so besonderen Zeit gerade für am wichtigsten halte, dann wäre meine Antwort Zusammenhalt, Liebe, Toleranz, Vertrauen und Loslassen. Etwas loszulassen gehört zum Leben genauso dazu, wie etwas zu essen oder zu trinken. Es ist lebensnotwendig, da du im Leben nicht weiterkommst, wenn du an allem und jedem festhältst. Das Leben ist ein stetiger Fluss von Veränderungen. Etwas festzuhalten kostet dich Kraft. Je stärker und je länger du etwas festhältst, desto mehr Kraft entzieht es dir in deinem Leben. Es laugt dich aus, macht dich kraftlos, müde, krank, depressiv und kann dich im schlimmsten Fall sogar töten. Leider haben wir in unserer heutigen Gesellschaft eine Erziehung genossen, die uns in ein Sicherheitsdenken hineingeführt hat. Also alles festhalten, was man erreicht hat. Möglichst kein Risiko eingehen oder zumindest minimieren. Das gilt sowohl bei den Finanzen, bei materiellen Dingen wie Auto, Haus oder auch bei der Partnerschaft. Wir wollen immer Sicherheit, damit wir uns daran festhalten können. Der Ehering sichert uns den Partner. Der Job, die Riester-Rente, die Lebensversicherungen oder der Bausparvertrag sichert unsere Zukunft. Und der Arzt unsere Gesundheit. Wir suchen uns einen möglichst sicheren Weg, auf dem wir unser Leben bestreiten können. Und auf diesem Weg bleiben wir dann, komme was wolle. Du erschaffst dir eine Komfortzone, mit der du am besten durchs Leben gleiten kannst. Und solange nichts Außergewöhnliches passiert, klappt das eine gewisse Zeit auch ganz gut. Jetzt kommt aber noch obendrauf, dass es Menschen gibt, die in ihrem Leben so gut wie gar nichts loslassen können. Ob es alte Spielsachen sind, Schuhe, Kleidungsstücke, Möbel oder Bücher, ganz egal. Alles wird gehortet, bis kein Platz mehr in der Wohnung ist. Dann schafft man das überschüssige Zeug in den Keller und zieht es irgendwann in die nächste Wohnung mit um. Ist dir eigentlich bewusst, dass jedes einzelne Teil in deinem Keller auch ein Teil von deiner Vergangenheit ist? Es liegt nicht einfach nur in deinem Keller rum. Es liegt auch in deinem Rucksack des Lebens und du schleppst diesen Rucksack Tag für Tag mit dir herum. Fühlst du, wie schwer er bereits ist? Wie schwer die Riemen deines Rucksacks auf deine Schultern lasten und dich runterziehen? Ist dir eigentlich bewusst, dass du dich, wenn du deinen Keller mal ausmistest, auch von deiner Vergangenheit befreist? Es ist dir sicher schon mal aufgefallen, dass du dich leichter fühlst, wenn du mal auf- oder ausgeräumt hast, oder? Das liegt daran, dass dein Rucksack automatisch ebenfalls leichter wurde, weil du etwas losgelassen hast. Je mehr du von deiner Vergangenheit loslässt, desto leichter und freier wirst du. Jetzt befinden wir uns gerade in einer wirklich außergewöhnlichen Zeit. Ich möchte sie sogar als biblisch bezeichnen. Denn die Welt, so wie wir sie bisher kannten, löst sich gerade auf und eine neue Welt entsteht. Eine friedliche Welt, voller Liebe, Fülle und Zusammenhalt. Eine Welt, die wir uns im Moment noch gar nicht richtig vorstellen können, da wir ja nichts anderes kennen als das, was wir bisher als normal bezeichnet haben. Wir finden es normal, dass wir 40 bis 60 Stunden im Monat für andere arbeiten müssen und uns dann über 80% unseres erwirtschafteten Vermögens wieder vom Staat als sogenannte Steuer abgenommen wird. Es ist für uns auch normal, dass es auf der einen Seite Milliardäre gibt, die ihr Geld sinnlos verschleudern, während wir von unserem kleinen, verbliebenen 20% Restvermögen auch noch Spenden an die hungernden Kinder in Afrika leisten. Wir hängen an unserem Job, als wäre es unser Leben. Deshalb tun wir Dinge, die wir eigentlich gar nicht wollen und lassen uns dabei noch stressen und erniedrigen.
Aber ist das wirklich so? Ist dein Leben wirklich vorbei, wenn du deinen Job verlierst und kein Geld mehr verdienst? Warum spreche ich von biblischen Zeiten? Weil gerade etwas stattfindet, das es noch niemals in der Geschichte der Menschheit gab. Ein altes, korruptes und ausbeuterisches System, das die gesamte Welt umspannt, stirbt gerade. Es zerbröckelt immer weiter und löst sich nach und nach auf. Das kann inzwischen auch jeder sehen, der die Medien aufmerksam verfolgt. Es gibt hunderte von Meldungen, Artikeln oder Videos in den sozialen Medien, die das ganz klar zeigen. Einzig und allein die Mainstream-Medien im Fernsehen halten noch ein klein wenig an ihrem Propagandakurs fest und singen täglich das immer wiederkehrende Lied in C-Dur. Aber auch dieses Lied wird langsam immer leiser. Alles, was du bisher als dein Leben bezeichnet hast, löst sich gerade vor deinen Augen auf. Egal, ob du es schon siehst oder nicht. Es wird nie wieder so sein, wie es mal war. Es wird nie wieder in die alte Normalität zurückgehen. Ist dir das bewusst? Jetzt gibt es genau 2 Optionen, die dir zur Verfügung stehen. Option 1: Du hältst an diesem sterbenden System noch ein bisschen fest und nimmst noch eine Prise Stress, Sorgen, Angst und Panik mit. Oder Option 2: Du lässt los, öffnest dich für etwas Neues, bleibst ganz bei dir und schaust mal, was passiert. Ganz in Ruhe und im Vertrauen. Ohne Stress oder Angst. Und jedes Mal, wenn dein Kopfkino wieder losgeht und dir die schlimmsten Szenarien vorspielt, wischst du sie weg und konzentrierst dich wieder auf das Hier und Jetzt. Stell dir doch einfach mal so Fragen wie: Habe ich jetzt, hier und heute ein Dach über dem Kopf? Habe ich genug zu essen und zu trinken bei mir zu Hause? Habe ich Kleidung zum Anziehen? Wenn du diese Fragen mit Ja beantworten kannst, dann ist doch jetzt gerade alles in Ordnung. Also besteht doch jetzt gerade in diesem Moment kein Grund, in Angst und Panik zu verfallen, oder? Morgen ist ein neuer Tag und da darfst du dir gerne diese Fragen wieder erneut stellen. Aber jeden Tag passieren neue Dinge, unerwartete Dinge, die du heute nicht vorhersehen kannst. Etwas Neues kann erst entstehen, wenn das Alte zerstört ist. Du kannst auf deinem Grundstück ja auch erst ein neues Haus bauen, wenn das Alte komplett abgerissen wurde. Willst du, dass dich dieses kaputte, sterbende System mit in die Tiefe reißt? Oder lässt du rechtzeitig los und schwimmst nach oben in deine selbstbestimmte Freiheit? Loslassen kostet manchmal viel Überwindung. Ich weiß das, denn ich spreche hier aus meiner eigenen Erfahrung. Du überschreitest bei bestimmten Sachen ganz klar deine bisherigen Grenzen und verlässt deine Komfortzone. Dafür brauchst du Entschlossenheit und Mut. Aber wenn du auf dein Herz hörst und dir vertraust, spürst du ganz tief in dir, dass alles gut wird. Du wirst geführt und unterstützt von der geistigen Welt, Gott, dem Universum oder wie auch immer du es nennst. Es werden sich neue Wege für dich auftun. Wege, die sich leicht anfühlen und die du mit Freude beschreiten wirst. Die Voraussetzung dafür ist aber, dass du authentisch bist und dich für alle Möglichkeiten öffnest. Eins sollte dir immer bewusst sein: Du bist nicht allein. Wir alle beschreiten gerade diesen Weg. Jeder einzelne von uns. Jeder hat seine Herausforderungen zu meistern und jeder wird gerade mit seinen größten Ängsten und Blockaden konfrontiert. Aber jetzt ist die Zeit gekommen, nicht mehr weg, sondern hinzusehen, sie genau zu betrachten, zu verstehen und dadurch aufzulösen. Denn in der neuen Welt, in die wir alle gehen, gibt es keine Ängste mehr. Keine Kriege, keine Spaltung, keine Ausbeutung, keine Gewalt und keine Armut. Wir stehen vor dem Tor einer Welt,
die voller Liebe ist, voller Freude, Fülle und Zusammenhalt. Wir stehen vor dem Tor einer neuen Erde. Und du möchtest doch bestimmt mitkommen, oder? Vielen Dank, dass du heute wieder bei mir warst. Wenn es dir gefallen hat, freue ich mich über ein Like oder einen netten Kommentar. Und vielleicht schaust du das nächste Mal ja wieder vorbei. Ich würde mich freuen. Bis dahin wünsche ich dir von ganzem Herzen nur das Beste.